Sehr gut, Neuer. Bring das zu Classy. Bring das zu Classy. Gut. Dann bringen wir das zu Classy. Ja. Schön, dass er ein Macaroni-Bild dargebracht hat. Soll es mal probieren? Komm, einmal probieren wir es, komm. Komm, einmal probieren, komm. Ah. Nur den richtigen auswählen, gut. Muss ich echt vielleicht auf dem Knopf drauf bleiben? Dann mal los! Ha, daneben! Versuchen wir es nochmal! Ja, Dummy! So, jetzt lass es. Nein, schieß mir an. Ah, der Scheiß! Wir müssen mal Schuster probieren, wie ich es da hole. So, da, so geht das nicht da. Kann ich den ganzen Abend da rumprobieren, da regst du nur noch auf. He? Oh, aber hier oben noch. Hä? Komme ich da leichter dazu jetzt? Wenn ich es wieder nicht schaffe, dann weiß ich auch nicht. Dann bin ich irgendwas wie zu doof für den Scheiß. Oder so. Bereit! Ja! Wow, jetzt stinkt mein ganzes Outfit. Dankeschön! Oder vielleicht habe ich einfach vergessen, noch irgendetwas umzuschießen. Wir sehen. Oh, Teufelsmaske, Kostüm. Schön. Jetzt. Komm, wieder retour. Wieder retour, komm. Dann mal los! Wow! Oh nein, oh, es geht weiter. Es geht weiter auf das nächste Dach, schau. Recher Anzug, Kostüm, Recher Armbänder, Kostüm, Recher Kopfbedeckung, Kostüm. Ah, so geil. Ja, mal ein gescheites Kostüm, schau. Ja. Über hier. Bereit? Okay, Ah, geschafft! so, jetzt sind wir am Bericht gekommen. Jetzt. Ah. So. Gut. In dem Fall. In dem Fall, wo müssen wir jetzt? Wo müssen wir jetzt? Das Haus. Ah nein, hier haben wir noch irgendetwas gehabt, genau. Richtig. Wir sind die Straße im Bre und nachher gehen wir. Gehen jetzt endlich der Hüre Hamster gehen. Kommen wir dazu jetzt. Vor das Hüre herumprobieren da. Kopf, Tore nochmal. Nix gegangen. Nix, aber jetzt. Jetzt wissen wir, jetzt haben wir da hier die richtige Kraft dazu, für das zu machen. Mal reinschauen, was ist da? Wir arbeiten da immer noch nicht richtig, hä? Gut. So, Hamsterli. Hamster, Hamsterli. Komm. Gut. Achtung jetzt. So, Zeit anhalten. Zeit anhalten. So, yes. Jetzt kann der Hamster kommen. Hamstervater. Yes! So. Und geschafft. So geht das. Gib Wonder Tweak Stripe zurück. So. Mal fertig mit dem dämlichen Hamster da. Wo ist der Wonder Tweak? Der Wonder Tweak. Ist doch da oben an dem Kaffee da, ja, scheiße. Jetzt rechts. Unterwegs kommen wir nicht mehr an Dings vorbei, scheiße. Ja, wir laufen so lange geradeaus, bis wieder so ein Schnellreisepunkt da kommt. Geht das schon? Geht das schon? Vielleicht entdecken wir ja noch unterwegs irgendetwas, wo wir noch nicht dazu sind gekommen. Ja, aber mit dir haben doch schon eins gemacht. Ja. Kommt mir vor, als würde ich Ja, schon ich hab's 3 Jahre gemacht, ja. auf diesen Bus warten. Ja, kann sein. Jetzt. Weiter, weiter, weiter. Können wir jetzt hier? Können wir hier dazu jetzt? Ah, jetzt, jawohl. Jetzt kannst du nämlich hier den Kasten umstoßen mit dem Diabetes. Captain Diabetes, komm. Komm, komm. Schieß ihn um! Das ist ein Klacks für Captain Diabetes. Uah, Komm wieder anschießen, komm! Zuckerzorn im Anflug. Ah! Zieh weiter, tapferer Krieger. Wir werden uns wiedersehen. Mensch! Oh, da hier auf das Leiterli da schießen. Haha. So, jetzt. Da endlich richtig dazu, lueg. Da ist ein schimmeliges Sandwich. Aha, lueg. Und jetzt. Jetzt musst du ganz schlau sein. Für das da, für jetzt hier im Brief zu kommen, haben wir schon weiter überlegt. Die wird zwar genau die Zeit zurückspielen. Weil. Ah, siehst du, dann ist die Leiter wieder oben. Hast du ein Ekelpaket? Ah je. Supernova-Anzug, Supernova-Handschuhe, Kostüm. Yes. Ein paar Stoffballen, was ist da hier? Ist da nichts weiteres Gescheites da. So. Gut. Ah nein, einfach wieder drauf schießen. Leiterli wieder nicht schön. Ah, hören gut, hä? Leck, bin ich gut, hä? Glaubst fast nicht, dass ich so schlau wäre, hä? Ah, so. Jetzt reisen wir da schnell in das Café da. Kann ich von behilflich sein? Renn lieber schnell. Oder da zusammen Zeug der höheren Hamster zurückbringen und schauen, was es da meint da hier. Was der Bitteschön. sagt. So. Wir haben einen blöden Scheisshamster. Wenn du das Tweak gibst, dann sag ihm doch mal, dass man keine Bedingungen zu stellen hat, wenn man jemanden sitzen lässt. Ja? Alter, du hast Stripe noch nicht zurückgegeben? Tweak wird voll angepisst sein. Willkommen im Café Tweak. Oh, das ist ein Was Hinterschick, kann ich so. für dich tun? Wird Ah. jetzt endlich vernünftig, hä? Verwechseln. Hier ist ein blöder Laptop. Oh, hallo, du bist neu, stimmt's? Ich merke, wie sehr du dich bemühst, meinen Sohn und seinen Freund wieder zusammenzubringen. Das weiß ich sehr zu schätzen. Ein schwuler Sohn ist sehr gut fürs Kaffeegeschäft. Ich glaube, sie müssten nur mal zur Paartherapie gehen. Das ist Könntest du das gut. Craig geben? Schwule Sehnen für das Gemeinsam können wir ihm Kaffeegeschäft. Ja. vielleicht helfen. Überweisung zur Therapie. Oh nein, ja, was müsst Kinder zur Therapie schicken? Ein schöner Moment. Gib Wonder, Tweak, Stripes, was? Craig, Überweisung zur Therapie. Okay. Ja, kann ich jetzt mit dir ein Selfie machen? Warum nicht? Da haben wir schon mal eins gemacht. Das geht nicht. Aber wir haben schon mal eins gemacht. Mit der Alta müssen wir eins machen. Tut mir leid. Ich mache mir zu viele Sorgen wegen Tweak. Glaubst du, Ja. ihm geht's gut? Ja, ist gut. Ja, müssen wir zuerst immer gleich den höheren Scheisszettel da geben. So. Wo ist er? Paartherapie? Ich soll mit Tweak eine Therapie machen? Ja. Niemals. Sag ihm, ich mach das nur, wenn du auch mitkommst. Ich brauche Freunde um mich. Was? Ah, hey, das Hin und Her mit diesen Willkommen im Zetteln. Café Tweak. Was kann ich für dich tun? Ist ja nicht, dass ich ewig einen Weg müssen laufen, weisst wie? Was ist das? Paartherapie? Craig! Verarschst du mich? Gut, okay, ich mach's. Nur wenn du dabei bist. Bei dir scheint er offenbar vernünftig zu sein. Oh nein. Jetzt müssen wir mit einem echt in die Paartherapie. Wie blöd ist denn das? Oh, habe ich hier Hinterschick? Ah nein, die Hürensäcke bekomme ich immer noch nicht weg. So, haben Es wir's ist denn? echt super von dir, dass du den Jungs beistehst. Elektropunk-Anzug, Kostüm. Elektropunk Handschuhe, Kostüm. Elektropunk Kopfbedeckung, Kostüm. Schön. Der furzende Selbstjustizler. Jawohl. Tut Machst mir jetzt das leid. Foto? Ich mache mir zu viele Sorgen wegen Tweak. Glaubst du, ihm geht's gut? Immer noch nicht. So. Wo gehen wir da mit dir in die Therapie? Ah, zuerst mal müssen wir der Classy Medizin bringen. Der Classy. Das hätte ich eigentlich unterwegs auch können machen. Ich dummdödel. Na egal. Naja, so, auf jeden Fall. Ja, bringen wir das, komm. Läuft wieder richtig? Ich läuft wieder falsch. Schnellreisedings ist sauber. Oh, schau, da ist noch Abfall drin. So, wir haben noch Abfall gefunden da. So. Schrott, wer ist der furzende Ordnungshüter? Ja. Kann ich von Nutzen sein? Also Achtung, ich muss hier, oder? Ja. Ich muss In der hier. Zeit hätte ich vielleicht 7 Millionen Selfies gemacht, Minimum. Ja! Genau. Bitteschön. Bitteschön. So, oh, jetzt weiss ich aber immer nicht, welches Haus. Was ist da hier? Ah, einfach da über die Straße, nachher der erste Hit da wieder, ja. Der Bus sollte eigentlich im Dezember kommen. Es wartet immer noch auf den Bus. So. Also. Bringen wir auch mal die Medizin hier, hä? Siehst du, da ist Wunderarsch. Hast du Classys Medizin? Ich hoffe Ja. mal für dich, dass du sie hast. Es wurde auch echt langsam Zeit. Halleluja, genau das brauche ich jetzt. Wenn ich meine Medizin nicht krieg, drehe ich einfach voll am Rad. Ihr kennt das sicher. Okay. Ist gleich viel besser. Okay, also, ihr müsst zum U-Storit gehen. Habt ihr verstanden? Das ist schon wieder Da voll sind die durch, hä? ganzen Katzen eingesperrt. Na also, Kuhn hier ist Blitzkrieg. Oh ja, Wunderarsch hat die Info trete von mal die Classy. Katze retten da. Neuer, was habt ihr erfahren? Das U-Storit im Nordosten der Stadt. Da werden die Katzen hingebracht. Im U-Storit war ja klar. Okay, passt auf Classy auf. Ich melde mich bei euch. Verstanden. Blitzfreak N. Blitzfreak N. Blitzfreak N. Blitzfreak N. Blitzfreak Ende. Oh Mann. Sieh mal an, mein kleiner Held. Oh, schön. Classy hat ihren Stoff. Selfie. Ein Selfie mit meinem kleinen Homie. Super. So. Wuhu. Danke, Baby. Was hat jetzt alles für? Kein Ding, Kumpel. Oh, cool. Hey, warum hat schon mit dir eins gemacht? Oh nein, noch nicht? Nein, ja, jetzt, jetzt. Geht viral in den sozialen Medien. Ja. Wo mit dir jetzt? Ich brauche unbedingt ein Foto mit Jimmys berühmten Freund. Oh, jetzt auf einmal, hä? Wuhu. Ist es voll Danke. Grüß So. Jimmy. Ja. Das Thema auch hinten ist, hä? Ah nein, wo ist der Alte? Wo ist der Alte? Zimmer oder wo? Schlafzimmer. Hallo Alte. Wo ist der? Ich habe keine Ahnung, wo der ist. Mal ist er nur da gewesen. Ja, der. Der andere auf dem Gusch mit den gespreizten Beinen. Oh, es geht! Du hast uns gestern echt geholfen. Ich soll fragen, ob du bei noch einem Fall helfen kannst. Ja, von mir aus. Ich glaube, du kannst in dieser Stadt echt viel Gutes tun, aber halte dich an die Regeln. Ah, schon wieder Polizeiarbeit machen. Was geht eigentlich jetzt? Falscher Knopf. Ja, Polizeiarbeit und sonst nichts, oder was? Ja, dann geh doch mal auf den Polizeiposten schauen, was es da hier da für ist hat. Natürlich, der Oh, hey, hallo du. Ja, Oh, nein. es hat sich herausgestellt, dass das Oh, nein. mit dem Geschlecht komplizierter ist, als wir gestern besprochen haben. Okay, komm bitte in mein Büro, damit wir die Sache klären können. Okay, danke. Okay. Okay. Müssen wir noch die Schule, Polizeiposten und die Schule. Was liegt näher auf dem Weg? Bier? Na gut, zwar spielt eigentlich fast keine Rolle. Weil wir in die Schule? Na komm, wir gehen in die Schule. Greifst eine starke Schneefrau an, was? Typisch. Aber wir lassen uns nicht unter... Ja. Sind die Feine da. Ah, da hat's noch Zix. So. Aber hier mal mehr Zix. Oh, warte, hier das Auto kannst du auch noch aufmachen. Ich sehe. Ah, nichts Gescheites. So, mal schauen, was der höhere Wasserkopf da will. Ah, hier, schau, jetzt kannst du hier, jetzt komme ich Obsche. Jetzt komme ich Dieses Obsche. Superheldenspiel ist lahm. Wieso? Sicher nicht. Ah, so, jetzt fliegen wir da Obsche, Achtung. Jetzt fliegen wir da Obsche. Kurz durch. Startbereit! Ja, Wow, jetzt ja. stimmt mein ganzes So. Outfit. Dankeschön. Ja, wäre geschehen, hä? Was haben wir da? Neo Vasconomicon Artefakt. Ah, wir werden dann mal unsere Artefakte wieder mal anschauen. Hier. Oh, und hier kann ich ein Bild aufheben. Ich kann schauen, das an. Ah, jetzt geht's hier ab, hä? Jetzt habe ich ab, du. Oh, na, wir können nicht mehr. Ja! Okay, geschafft! Yes! Wir sehen uns! So. Meine Eltern haben letzte Nacht zu viel getrunken. So lustig. Sicher, warum nicht? Haben wir nicht schon eins gemacht? Ah, doch, wir haben schon gemacht, hä? Wir haben schon Selfie gemacht. Ah, mit dir kann ich eins machen. Mit dir will ich keins machen. Oh ja, wir müssen mit dem Psychologen reden, da hast du eh wieder fast verpasst, hä? Fast verpasst hier. Ich hab Tittenbilder, komm und hol sie dir! Eindringlinge kriegen auf die Fresse! Was sag ich mal? Ich komm da einfach nicht dazu. Aha, ich kann mit dem Strom kann ich eine Pause machen. Ja, komm ich durch den Strom. Aha, so geht das hier. Schau. Abschalten. Schau. Ah, jetzt komme ich endlich raus. Ah, jetzt weiss ich, wie nachher da über die Straße kommst. Jetzt ist gut. Jetzt ist Oh gut, danke fürs Kommen. Nimm Platz. Ja. Das hat's echt. Ich habe das Feedback vom Direktor bekommen, dass unser Gespräch über das Geschlecht, ich meine über Gender, nicht präzise genug war. Und also er hat mir ein paar Richtlinien gegeben, wie ich dir gründlicher helfen kann, dein Gender zu erkennen, okay? Ist das Geschlecht, mit dem du geboren wurdest, auch das, mit dem du dich jetzt identifizierst? Hm? Okay. Lass dir Zeit, okay? Ja, was haben jetzt für ein Geschlecht, was? Ja, komm, das mal über sie einfach mal männlich. Komm, sagen wir sie männlich. Okay, hä? super. Also wie du weißt, bedeutet das, du bist cisgender. Okay, super. Als Was? nächstes sprechen wir im Zusammenhang mit deinem Geschlecht über deine Sexualität. Also viele denken, dass Geschlecht und Sexualität dasselbe sind, aber nein, das stimmt nicht, nein. Oh Gott. Okay. Also, wie würdest du das Geschlecht der Personen bezeichnen, die du sexuell anziehend findest? Oh nein, erspar mir das. Erspar mir das. Wann immer es dir passt. So, ich nehme alle, komm. Es sind alle. Okay. Fühlst du dich angezogen von beiden binären Geschlechtern, männlich und weiblich, oder findest du alle Geschlechter jenseits der binären Definition anziehend? Okay. Oh Gott. Oh, wir haben mehrere. Okay. Fühlst du dich sexuell von einigen oder von allen Geschlechtern angezogen? Alle. Pansexuell, also. Okay. Was bin ich, was? Pansexuell, Cisgender, Junge. Pansexuelle, Cisgender, Junge. Super. Okay. Sei vorsichtig, okay, denn es gibt viele Leute, die dich nicht so akzeptieren werden, wie du bist, und mit denen musst du fertig werden. Okay, also komm jederzeit wieder. Ja, merci, gell, Chief. Hä? Ciao, Schöne. Ja, schön drüber geredet. Gut. Ja, dann können wir auch wieder gehen, hä? Oh Gott, ich habe so viel Hausarbeiten. Oh Gott. Oh nein. Hey, da ist ja Oh dieser nein. Junge! Nicht schon wieder. Ja, so ein Cisgender. Und auch noch pansexuell. Solche wie dich mögen wir hier überhaupt nicht, klar? Oh, oi, oi. Lass uns dieses Ja. Ding ordentlich begrüßen. Das habe ich schon mal gehabt, ja. Besiege die Hinterwäldler, jawohl. Solche wie dich mögen wir hier überhaupt nicht, klar? Hiernach sehnst du dich nach Daddys Gürtel. Da irgendwo mehr zu. Aha. Gut. Setze Zeitfuhrpause ein, indem du L nach rechts bewegst und R nach links. Was ist die Zeit pausiert, kannst du dich frei bewegen und mit X Gegner schlagen. So eine geile Scheiße. Ich hab ein Aha. gutes Gefühl bei der Sache. Aha, ist noch praktisch, hä? Ja. Gut. Dann fällt die hier. Ah, die haben aber wieder hier so einen Kuhnausfall drin. Komm. Oh, cool. Das habe ich jetzt nicht gesehen. Ging mir zu weit am Arsch vorbei. Scheiße, Super Craig. Hab mal Respekt vor deinen Kollegen. Jetzt noch Ah, einmal. da müssen wir merken, der ist gut. Yeehaw! Oh nein, was? Verwirrt. Oh, was hast du? Was? Mit Alkohol geschossen oder was? Oh nein! Oh nein, was will du schon Oh wieder? Mann, nicht schon wieder. Ja, du sagst es. Nein, meine Brille! Immer Ja, wieder meine gerne. Brille. Ja. Au, Ah, wenn du dich mit ja, dem ein bisschen Kuhn brutal, anlegst, dann hä? auch mit seinen Freunden. Dann mal los. Ja! Nein, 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 jetzt was? Nein, jetzt greift er noch Ja, andere an. Ah, Scheiße. Bin ich schon am Zug? Okay. Ja, was machen wir dir? Ja, dir geben wir über einen drin, hä? Könnte mir nicht egaler sein. Tolle Oh ja, Nächstes Zurückschlag. Mal bitte ein bisschen Geil. mehr Herzblut. Ja, hast vergessen, dass er da hinten Wenn steht. du Amerika nicht liebst, kriegst du was auf deinen Sozialistenarsch. Jetzt steht's fest, euch zu verprügeln war echt eine gute Entscheidung. Oh Mann. Oh Mann, was ist da hier? Stürze mit vielen Krallen ins Getümmel. Blütigen, was mit Blütigen? Ja, komm. Ja, ein paar Blütigen, ja, stirbst eh dabei. Ah, alles steht. Noch ein Feind fällt durch die Macht von Cool and Egal. Friends. Egal. Ciao, Stiebe. Ja. Dein Angriff steigert nur meinen Zorn. So, was machen wir mit dir? Dir? Hey, wir geben da oben so eine Hyro, so eine Vieh, eine Hitzewelle, eine Scheiße, komm. Ja. Wow, Boing. in 10 Jahren bist du reif für dein Spin-Off. Ich bin dran. Oh Mann. Oh yeah. Oh Mann. Nein, nein, jetzt hör mal auf. Hör mal auf, da die noch Leute anzugreifen. Yes, es geht. Wie lange bist du noch verwirrt? Ah, noch eine Runde. Ah, jetzt nicht mehr. Also los. So, was machen wir mit dir? Was machen wir mit dir? Schaffe ich das? Ah, nein, ich komme da nicht durch. Ist wieder blockiert. Jetzt haben wir da einfach der Finger. Räuber kommt's. Ah. Zeig ihm, wie du wirklich fühlst. Wie hast du es? Hast du es gut? Alles klar, ja? Dramatischer Kuhn-Move. Kuhnruf. Das mache ich. Ah, das andere ist immer noch verrückt. Ah, mit dem tut es einfach die Platz wechseln. Ah, zu früh. Viel zu früh. Danke, so muss ich ihm nicht selbst den Finger zeigen. Nieder und dann schaut man den Rand raus. Ultimative Kraft. Ja! Lass unseren Freund in Oh Ruhe, ja, du Fiesling. merci, gemütlich, ja, tipptopp. Morgen wieder arbeiten, gell? Hau rein, Neuer. So, was machen wir? Machen wir einen mächtigen Furz? Nein, nein, noch nicht. Ich tue es noch nicht verschwenden für den hier. Ich tue den noch hier. Was mache ich mit dem? Ja, genau, hier. Zurückstoßen ans Auto und dann gehst du hoffentlich wieder nieder. Ach, das würde ich niemandem wünschen. Fast. Diabetes Fast. fürchtet nichts. Ah, komm, Captain Diabetes, jetzt machen wir da deinen Superschlag da hier und der geht gerade nieder. Ja, jetzt musst du aufpassen. Ah, der ist frei, oder wo? Ah ja, der ist frei. Ah ja, jam, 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 jam. Jam, jam. Achtung jetzt, Achtung jetzt. Uah! Sie ist tot. Okay, los geht's. Oh, Jesus Gott. Ja. Rein gar nichts kann ich jetzt hier machen. Mit dem. Wir müssen Kuhn am warten. Start. So. Oh ja, mit dem Kuhn. Ja, jetzt bist du fertig. Jetzt bist du fertig. Egal was jetzt passiert. Egal was passiert hier. Von der Gerechtigkeit Wünsche dir euch einen durchgeholt. schönen. Merci für zuzuschauen. Bis bald, schreiben. Salü, hä? So, Was? Vorurteilsansturm. Aha. Ja, gut. Und 1,39 Geld. Gut. Für das hier. Oh, jetzt muss ich hier. Aha, Zeitlupe nutzen. Ah, super, gut. In meinem Buch habe ich es gespürt, schon seit Wochen.